Uri? Videos. Hey. Uri? Ja. Wieso machst du echt so viele Tage? Ja, gute Frage. Habe nichts Besseres zu tun. Oder? Haben wir schon ein paar Mal gefragt. Frage an euch. Jawohl. Wieso macht ihr das Militär? Ja, wenn wir es machen wollen. Aber einfach, weil es auch ein bisschen genau, Abwechslung gibt. Um Corona und so. Merci. Wie heisst der? Ermi. Ermi? Wieso macht ihr das Militär? Er ist Russ. Ah, pourquoi vous faites le militaire? Pourquoi vous faites le militaire? Difficile à dire. On va dire pour me dépasser, parce que c'est obligatoire, parce que c'est une expérience unique aussi. C'est bon. Merci. Villa, une petite question. Pourquoi vous faites le militaire? Sincèrement? Quoi? Que je dois le faire. Ja, c'est bon. Schnitzler. Nein, Frage. Wieso macht ihr eigentlich das Militär? Ich weiß es nicht. Was ist es nicht? Hey Yilmaz. Wieso hast du das Militär gemacht? Ja, was bist du? Ich weiß nicht, oder? Gutefrage.de. Rekrut Gasser. Hier. Wieso macht ihr das Militär? Wieso? Weil ich muss. Gesehen. Ja, Renault. Du Erfolg beim Fisch anlegen. Ja. Sie. Ja. Renault, wieso machst du das Militär? Weil so Spaß ist, wie du da rumgeschaupert hast. Kein Wort verstanden. Rekrut Weiss. Wieso macht ihr das Militär? Eine ehrliche Antwort, oder? Ehrliche? Weil man es muss. Ah, seriös? Madiata? Pourquoi vous faites le militaire? Parce que vous êtes obligé. Ah, ça, c'est la motivation. Ja, oui. Studer, Hier. Wieso macht ihr das Militär? Ja. Was soll ich sagen? Ist abwechslungsreiche Sache neben dem Job und gute Kameradschaft, würde ich sagen. Gut. Sehr gut. Berger? Ja. Wieso macht ihr das Militär? Ich muss. Gut. Im Hintergrund. Weil ich die Schweiz unterstützen. Du willst die Schweiz unterstützen? Indem ihr hier Pfeiler aufbaut? Ja. Vorbereitet sein, wenn der Krieg anfängt. Sehr schön, ja, merci. Was ist die Frage? Wieso machen Sie das Militär? Für den Content, denke ich. Ja.